Also ein ziemlich altes Ehepaar flaniert im Spätherbst durch den Stadtpark. Da sagt sie mit zittriger Stimme: Kalt wird schon langsam, gell? Ja, kalt wird's. Schön langsam. Gell? Ja, gell? Ja. Die Blasen fallen auch von dem Baum, gell? Ja. Ja, die Blauen fallen auch von dem Baum. Was hast du gesagt? Die Blauen fallen auch von dem Baum. Ja, die fallen von dem Baum, gell? Ja. Und die Bankerl haben sie auch schon weggerammt, gell? Ja. Ja, die Bankerl haben's auch schon weggerammt. Ja, und Vögeln hört man auch keine mehr, gell? Ja, weil's die Bankerl weg. Sehr schön. Perfetto.